Heute. Josef von Eichendorff. Das Marmorbild. Vergiss nicht zu abonnieren und ein Like und ein Feedback in den Kommentaren dazulassen. Danke dir und los geht's. Es war ein schöner Sommerabend, als Florio, ein junger Edelmann, langsam auf die Tore von Luca zutritt, sich erfreuend an dem feinen Dufte, der über der wunderschönen Landschaft und den Türmen und Dächern der Stadt vor ihm zitterte, sowie an den bunten Zügen zierlicher Damen und Herren, welche sich zu beiden Seiten der Straße unter den hohen Kastanienalleen fröhlich schwärmend ergingen. Da gesellte sich, auf zierlichem Zelter desselben Weges ziehend, ein anderer Reiter in bunter Tracht, eine goldene Kette um den Hals und ein samtenes Barrett mit Federn über den dunkelbraunen Locken, freundlich grüßend zu ihm. Beide hatten, so nebeneinander in den dunkelnden Abend hineinreitend, gar bald ein Gespräch angeknüpft und dem jungen Florio düngte die schlanke Gestalt des Fremden, sein frisches, keckes Wesen, ja selbst seine fröhliche Stimme so überaus anmutig, dass er gar nicht von demselben wegsehen konnte. »Welches Geschäft führt euch nach Luca?«, fragte endlich der Fremde. »Ich habe eigentlich gar keine Geschäfte«, antwortete Florio ein wenig schüchtern. »Gar keine Geschäfte? Nun, so seid ihr sicherlich ein Poet«, versetzte Jena lustig lachend. »Das wohl eben nicht«, erwiderte Florio und wurde über und über rot. »Ich habe mich wohl zuweilen in der fröhlichen Sangeskunst versucht, aber wenn ich dann wieder die alten großen Meister las, wie da alles wirklich da ist und leibt und lebt, was ich mir manchmal heimlich nur wünschte und ahnete, »Da komme ich mir vor wie ein schwaches, vom Winde verwehtes Lärchenstimmlein unter den unermesslichen Himmelsdom. Jeder lobt Gott auf seine Weise«, sagte der Fremde, »und alle Stimmen zusammen machen den Frühling.« Dabei ruhten seine großen, geistreichen Augen mit sichtbarem Wohlgefallen auf dem schönen Jünglinge, der so unschuldig in die dämmernde Welt vor sich hinaus sah. »Ich habe jetzt«, fuhr dieser nun kühner und vertraulicher fort, »das Reisen erwählt und befinde mich wie aus einem Gefängnis erlöst, alle alten Wünsche und Freunde sind nun auf einmal in Freiheit gesetzt. Auf dem Lande in der Stille aufgewachsen, wie lange habe ich da die fernen blauen Berge sehnsüchtig betrachtet, wenn der Frühling wie ein zauberischer Spielmann durch unseren Garten ging und von der wunderschönen Ferne verlockend sang und von großer, unermesslicher Lust.« Der Fremde war über den letzten Worten in tiefe Gedanken versunken. »Habt ihr wohl jemals«, sagte er zerstreut, »aber sehr ernsthaft, von dem wunderbaren Spielmann gehört, der durch seine Töne die Jugend in einen Zauberberg hineinverlockt, aus dem keiner wieder zurückgekehrt ist? Hütet euch!« Florio wusste nicht, was er aus diesen Worten des Fremden machen sollte, konnte ihn auch weiter darum nicht befragen, denn sie waren soeben, statt zu dem Tore, unvermerkt dem Zuge der Spaziergänger folgend, an einen weiten, grünen Platz gekommen, auf dem sich ein fröhlich schallendes Reich von Musik, bunten Zelten, Reitern und spazierend gehenden, in den letzten Abendgluten schimmernd hin und her bewegte. »Hier ist gut wohnen«, sagte der Fremde lustig, sich vom Zelter schwingend, »auf baldiges Wiedersehen!« und hiermit war er schnell in dem Gewühle verschwunden. Florio stand vor freudigem Erstaunen, einen Augenblick still vor der unerwarteten Aussicht. Dann folgte auch er dem Beispiele seines Begleiters, übergab das Pferd seinem Diener und mischte sich in den munteren Schwarm. Versteckte Musikchöre erschallten da von allen Seiten aus den blühenden Gebüschen, unter den hohen Bäumen wandelten sittige Frauen auf und nieder und ließen die schönen Augen musternd ergehen über die glänzende Wiese, lachend und plaudernd und mit den bunten Federn nickend im lauen Abendgolde wie ein Blumenbeet, das sich im Winde wiegt. Weiterhin auf einem heitergrünen Plan vergnügten sich mehrere Mädchen mit Ballspielen. Die bunt gefiederten Bälle flatterten wie Schmetterlinge, glänzende Bogen hin und her beschreibend durch die blaue Luft, während die unten im grünen auf- und niederschwebenden Mädchenbilder den lieblichsten Anblick gewährten. Besonders zog die eine durch ihre zierliche, fast noch kindliche Gestalt und die Anmut aller ihrer Bewegungen Florios Augen auf sich. Sie hatte einen vollen, bunten Blumenkranz in den Haaren und war recht wie ein fröhliches Bild des Frühlings anzuschauen, wie sie so überaus frisch, bald über den Rasen, dahin flog, bald sich neigte, bald wieder mit ihren anmutigen Gliedern in die heitere Luft hinauflangte. Durch ein Versehen ihrer Gegnerin nahm ihr Federball eine falsche Richtung und flatterte gerade vor Florio nieder. Er hob ihn auf und überreichte ihn der nacheilenden, begrenzten. Sie stand fast wie erschrocken vor ihm und sah ihn schweigend aus den schönen großen Augen an. Dann verneigte sie sich errötend und eilte schnell wieder zu ihren Gespielenden zurück. Der größere, funkelnde Strom von Wagen und Reitern, der sich in der Hauptallee langsam und prächtig fortbewegte, wendete indes auch Florion von jedem reizenden Spiele wieder ab, und er schweifte wohl eine Stunde lang allein zwischen den ewig wechselnden Bildern umher. Da ist der Sänger Fortunato, hörte er da auf einmal mehrere Frauen und Ritter neben sich ausrufen. Er sah sich schnell nach dem Platze um, wohin sie wiesen, und er blickte zu seinem großen Erstaunen den anmutigen Fremden, der ihn vorhin hierher begleitet. Abseits auf der Wiese an einen Baum gelehnt, stand er soeben inmitten eines zierlichen Kranzes von Frauen und Rittern, welche seinem Gesange zuhörten, der zuweilen von einigen Stimmen aus dem Kreise holzselig erwidert wurde. Unter ihn bemerkte Florio auch die schöne Ballspielerin wieder, die in stiller Freudigkeit mit weiten offenen Augen in die Klänge vor sich hinaus sah. Ordentlich erschrocken gedachte da Florio, wie er vorhin mit dem berühmten Sänger, den er lange dem Rufen nach verehrte, so vertraulich geplaudert und blieb scheu in einiger Entfernung stehen, um den lieblichen Wettstreit mitzuvernehmen. Er hätte gern die ganze Nacht hindurch dort gestanden, so ermutigend flogen diese Töne ihn an, und er ärgerte sich recht, als Fortunato nun so bald endigte und die ganze Gesellschaft sich von dem Rasen erhob. Da gewahrte der Sänger den Jüngling in der Ferne und kam sogleich auf ihn zu. Freundlich faßte er ihn bei beiden Händen und führte den Blöden, ungeachtet aller Gegenreden, die einen lieblichen Gefangenen nach dem nahegelegenen offenen Zelte, wo sich die Gesellschaft nun versammelte und ein fröhliches Nachtmahl bereitet hatte. Alle begrüßten ihn wie alte Bekannte, manche schöne Augen ruhten in freudigem Erstaunen auf der jungen blühenden Gestalt. Nach mancherlei lustigem Gespräch lagerten sich bald alle um den runden Tisch, der in der Mitte des Zeltes stand. Erquickliche Früchte und Wein in hellgeschlöffenen Gläsern funkelte, von dem blendend-weißen Gedeck in silbernen Gefäßen dufteten große Blumensträuße, zwischen denen die hübschen Mädchengesichter anmutig hervorsahen. Draußen spielten die letzten Abendlichter golden auf dem Rasen und dem Flusse, der spiegelglatt vor dem Zelte dahinglitt. Florio hatte sich fast unwillkürlich zu der niedlichen Ballspielerin gesellt. Sie erkannte ihn sogleich wieder und saß still und schüchtern da, aber die langen, furchtsamen Augenwimper hüteten nur schlecht die tiefen, dunkelglühenden Blicke. Es war ausgemacht worden, dass jeder in die Runde seinem Liebchen mit einem kleinen, improvisierten Liedchen zutrinken solle. Der leichte Gesang, der nur gaukelnd wie ein Frühlingswind die Oberfläche des Lebens berührte, ohne es in sich selbst zu versenken, bewegte fröhlich den Kranz heiterer Bilder um die Tafel. Florio war recht innerlichst vergnügt, alle blöde Bangigkeit war von seiner Seele genommen und er sah fast träumerisch still vor fröhlichen Gedanken zwischen den Lichtern und Blumen in die wunderschöne, langsam in die Abendbluten, versinkende Landschaft vor sich hinaus. Und als nun auch an ihn die Reihe kam, seinen Trinkspruch zu sagen, hob er sein Glas an die Höhe und sang, Jeder nennet froh die Seine, ich nur stehe hier alleine, denn was früge wohl die eine, wen der Fremdling eben meine, und so muß ich wie im Strome dort die Welle, ungehört verrauschen an des Frühlings Schwelle. Seine schöne Nachbarin sah bei diesen Worten beinahe schelmisch an ihm herauf und senkte schnell wieder das Köpfchen, da sie seinem Blicke begegnete. Aber er hatte so herzlich bewegt gesungen und neigte sich nun mit den schönen, bitternden Augen so dringend herüber, dass sie es willig geschehen ließ, als er sie schnell auf die roten, heißen Lippen küsste. Bravo, bravo, riefen mehrere Herren, ein mutwilliges, aber argloses Lachen erschallte um den Tisch. Florio stürzte hastig und verwirrt sein Glas hinunter, die schöne geküsste, schaute hochrot in den Schoß und sah so unter dem vollen Blumenkranze unbeschreiblich reizend aus. So hatte ein jeder der Glücklichen sein Liebchen, in dem Kreise sich heiter erkoren. Nur Fortunato allein gehörte allen oder keiner an und erschien fast einsam in dieser anmutigen Verwirrung. Er war ausgelassen lustig und mancher hätte ihn wohl übermütig genannt, wie er so wild wechselnd in Witz, Ernst und Scherz sich ganz und gar losließ, hätte er dabei nicht wieder mit so frommen, klaren Augen beinahe wunderbar dreingeschaut. Florio hatte sich fest vorgenommen, ihm über Tische einmal so recht seine Liebe und Ehrfurcht, die er längst für ihn hegte, zu sagen. Aber es wollte heute nicht gelingen, alle leisen Versuche glitten an der spröden Lustigkeit des Dängers ab. Er konnte ihn gar nicht begreifen. Draußen war indes die Gegend schon stiller geworden und feierlich einzelne Sterne traten zwischen den Wipfeln der dunkelnden Bäume hervor. Der Fluss rauschte stärker durch die erquickende Kühle. Da war auch zuletzt an Fortunato die Reihe zu singen gekommen. Er sprang rasch auf, griff in seine Gitarre und sang, Was klingt mir so heiter durch Busen und Sinn, Zu Wolken und weiter, wo trägt es mich hin? Wie auf Bergen hoch bin ich, so einsam gestellt, Und grüße herzinnig, was schön auf der Welt. Ja, Bacchus, dich seh ich, wie göttlich bist du, Dein Glühen versteh ich, die träumende Ruh. O Rosenbegrenztes, Jünglinges Bild, Dein Auge, wie glänzt es, die Flammen so mild. Ist's Liebe, ist's Andacht, was so dich beglückt, Rings Frühling dich anlacht, du sinnest entzückt. Frau Venus, du Frohe, so klingend und weich, In Morgenrots Lohe erblick ich dein Reich. Auf sonnigen Hügeln wie ein Zauberring, Zartbübchen mit Flügeln bedienen dich flink, Durchsäuseln die Räume und laden was fein, Als goldene Träume zur Königin ein. Und Ritter und Frauen im grünen Revier Durchschwärmen die Auen wie Blumen zur Zier. Und jeglicher hegt sich sein Liebchen im Arm, So wird und bewegt sich der selige Schwarm. Hier endete er plötzlich Weise und Ton und fuhr fort, Die Klänge verrinnen, es bleichet das Grün, Die Frauen stehen sinnend, die Ritter schauen kühn. Und himmlisches Sehnen geht singend durchs Blau, Da schimmert von Tränen Ringsgarten und Au. Und mitten im Feste erblick ich wie mild Den Stilzen der Gäste, woher einsam Bild. Mit blühendem Mohnen, der träumerisch glänzt, Und Lilienkronen erscheint er begrenzt. Sein Mund schwillt zum Küssen, so lieblich und bleich, Als brächt er ein Grüßen aus himmlischem Reich. Eine Fackel wohl trägt er, die wunderbar prangt, Wo ist einer, frägt er, dem Heimwärts verlangt. Und manchmal da drehe die Fackel er um, Tief schauern vergeht die Welt und wird stumm. Und was hier versunken, als Blumen zum Spiel, Siehst oben du funkeln, als Stern nun kühl. O Jüngling vom Himmel, wie bist du so schön, Ich las das Gewimmel, mit dir will ich gehen. Was will ich noch hoffen, hinauf, ach hinauf, Der Himmel ist offen, nimm, Vater, mich auf. Fortunato war still, und alle die übrigen auch, Denn wirklich draußen waren nun die Klänge verronnen, Und die Musik, das Gewimmel und alle die gaukelnde Zauberei Nach und nach verhallend untergegangen, Vor dem unermesslichen Sternenhimmel Und dem gewaltigen Nachtgesange der Ströme und Wälder. Da trat ein hoher, schlanker Ritter, in reichem Geschmeide, Das grünlich-goldene Scheine zwischen die im Wind Winde flackernden Lichter warf, in das Zelt herein. Sein Blick aus tiefen Augenhöhlen war irreflammend, Das Gesicht schön, aber blass und wüst. Alle dachten bei seinem plötzlichen Erscheinen Unwillkürlich schaudernd an den stillen Gast In Fortunatos Lide. Er aber begab sich nach einer flüchtigen Verbeugung Gegen die Gesellschaft zu dem Buffet des Zeltwirtes Und schlürfte hastig dunkelroten Wein Mit den bleichen, feinen Lippen in langen Zügen hinunter. Florio fuhr ordentlich zusammen, Als der Seltsame sich darauf vor allen anderen zu ihm wandte Und ihn als einen früheren Bekannten in Luca willkommen hieß. Erstaunt und nachsinnend betrachtete er ihn von oben bis unten, Denn er wußte sich durchaus nicht zu erinnern, Ihn jemals gesehen zu haben. Doch war der Ritter ausnehmend berät Und sprach viel über mancherlei Begebenheiten Aus Florios früheren Tagen. Auch war er so genau bekannt Mit der Gegend seiner Heimat, dem Garten Und jedem heimischen Platz, Der Florion herzlich lieb war aus alter Zeit, Dass sich derselbe bald mit der dunklen Gestalt Auszusöhnen anfing. Die übrige Gesellschaft indes schien Donati, So nannte sich der Ritter, nirgends hineinzupassen. Eine ängstliche Störung, Deren Grund sich niemand anzugeben wußte, Wurde überall sichtbar. Und da unterdessen auch die Nacht Nun völlig hereingekommen war, So brachen bald alle auf. Es begann nun ein wunderliches Gewimmel Von Wagen, Pferden, Dienern Und hohen Windlichtern, Die seltsame Scheine auf das nahe Wasser Zwischen die Bäume Und die schönen wirrenden Gestalten umherwarfen. Donati erschien in der wilden Beleuchtung Noch viel bleicher und schauerlicher als vorher. Das schöne Fräulein mit dem Blumenkranze Hatte ihn beständig mit heimlicher Furcht Von der Seite angesehen, Nun, da er gar auf sie loskam, Um ihr mit ritterlicher Artigkeit Auf den Zelter zu helfen, Drängte sie sich scheu an den zurückstehenden Florio, Der die Liebliche mit klopfendem Herzen In den Sattel hob. Alles war unterdessen reisefertig, Sie nickte ihm noch einmal Von ihrem zierlichen Sitze freundlich zu Und bald war die ganze schimmernde Erscheinung In der Nacht verschwunden. Es war Florion recht sonderbar zumute, Als er sich plötzlich so allein mit Donati und dem Sänger Auf dem weiten, leeren Platze befand. Seine Gitarre im Arm Ging der letztere am Ufer des Klusses Vor dem Zelte auf und nieder Und schien auf neue Weise zu sinnen, Während er einzelne Töne griff, Die beschwichtigend über die stille Wiese Dahin zogen. Dann brach er plötzlich ab. Ein seltsamer Mismo schien über seine sonst Immer klaren Züge zu fliegen, Er verlangte ungeduldig fort. Alle drei bestiegen daher nun auch ihre Pferde Und zogen miteinander der nahen Stadt zu. Fortunato sprach kein Wort unterwegs, Desto freundlicher ergoß sich Donati In wohlgesetzten, zierlichen Reden. Florio, noch im Nachklange der Lust, Ritt still wie ein träumendes Mädchen Zwischen beiden. Als sie ans Tor kam, Stellte sich Donatis Ross, Das schon vorher vor manchem Vorübergehenden gescheuert Plötzlich fast gerade in die Höhe Und wollte nicht hinein. Ein funkelnder Zornesblitz fuhr, Fast verzerrend, Über das Gesicht des Reiters Und ein wilder, Nur halb ausgesprochener Fluch Aus den zuckenden Lippen, Worüber Florio nicht wenig erstaunte, Da ihm solches Wesen Zu der sonstigen feinen Und besonnenen Anständigkeit des Ritters Ganz und gar nicht zu passen schien. Doch fasste sich dieser bald wieder. Ich wollte euch Bis in die Herberg begleiten, Sagte er lächelnd Und mit der gewohnten Zierlichkeit Zu Florio gewendet, Aber mein Pferd will es anders, Wie ihr seht. Ich bewohne hier vor der Stadt Ein Landhaus, Wo ich euch recht bald Bei mir zu sehen hoffe. Und hiermit verneigte er sich, Und das Pferd, In unbegreiflicher Hast Und Angst kaum mehr zu halten, Flog pfeilschnell mit ihm In die Dunkelheit fort, Daß der Wind hinter ihm dreinpfiff. Gott sei Dank, Rief Fortunato aus, Daß ihn die Nacht Wieder verschlungen hat. Kam er mir doch wahrhaftig vor, Wie einer von den falben Ungestalten Nachtschmetterlingen, Die, Wie aus einem fantastischen Traume Entflogen, Durch die Dämmerung schwirren, Und mit ihrem langen Katzenbarte Und grässlich großen Augen Ordentlich ein Gesicht haben wollen. Florio, Der sich mit Donati Schon ziemlich befreundet hatte, Äußerte seine Verwunderung Über dieses harte Urteil. Aber der Sänger, Durch solche erstaunliche Sanftmut Nur immer mehr gereizt, Schimpfte lustig fort Und nannte den Ritter Zu Florios heimlichen Ärger Ein Mohnscheinjäger, Ein Schmachthahn, Einen Renommisten In der Melancholie. Unter solcherlei Gesprächen Waren sie endlich Bei der Herberge angelangt, Und jeder begab sich bald In das ihm angewiesene Gemach. Florio warf sich angekleidet Auf das Ruhebett hin, Aber er konnte lange nicht schlafen. In seiner von den Bildern Des Tages aufgeregten Seele Wogte und hallte Und sang es noch immer fort. Und wie die Türen im Hause Nun immer seltener auf und zugingen, Nur manchmal noch eine Stimme erschallte, Bis endlich das Haus, Stadt und Feld In tiefe Stille versank. Da war es ihm, Als führe er mit schwanenweißen Segeln Einsam auf einem Mond beglänzten Meer. Leise schlugen die Wellen an das Schiff, Sirenen tauchten aus dem Wasser, Die alle aussahen wie das schöne Mädchen Mit dem Blumenkranze vom vorigen Abend. Sie sang so wunderbar, Traurig und ohne Ende, Als müsse er vor Wehmut untergehen. Das Schiff neigte sich unmerklich Und sang langsam immer tiefer und tiefer. Da wachte er erschrocken auf. Er sprang von seinem Bett Und öffnete das Fenster. Das Haus lag am Ausgange der Stadt, Er übersah einen weiten stillen Kreis Von Hügeln, Gärten und Tälern, Vom Monde klar beschienen. Auch da draußen war es überall In den Bäumen und Strömen, Noch wie im Verheilen und Nachheilen Der vergangenen Lust, Als sänge die ganze Gegend leise, Gleich den Sirenen, Die er im Schlummer gehört. Da konnte er der Versuchung Nicht widerstehen, Er ergriff die Gitarre, Die Fortunato bei ihm zurückgelassen, Verließ das Zimmer Und ging leise Durch das ruhige Haus hinab. Die Türe unten war nur angelehnt, Ein Diener lag eingeschlafen Auf der Schwelle. So kam er unbemerkt ins Freie Und wandelte fröhlich Zwischen Weingärten Durch leere Alleen An schlummernden Hütten vorüber, Immer weiter fort. Zwischen den Rebengeländern hinaus Sah er den Fluss im Tale, Viele weißglänzende Schlösser Hin und wieder zerstreut, Ruten wie eingeschlafene Schwäne Unten in dem Meer Vom Stille, Von Stille. Da sang er mit fröhlicher Stimme, Wie kühl schweift's sich Bei nächtiger Stunde, Die Zitter treulich in der Hand, Vom Hügel grüß ich in die Runde, Den Himmel und das stille Land. Wie ist da alles so verwandelt, Wo ich so fröhlich war im Tal, Im Wald wie still, Der Mond nur wandelt, Nun durch den hohen Buchensaal. Der Winzer jauchzen ist verklungen, Und all der bunte Lebenslauf, Die Ströme nur, Im Tal geschlungen, Sie blicken manchmal silbern auf. Und Nachtigallen wie aus Träumen Erwachen oft mit süßem Schall, Erinnernd rühren sich die Bäume, Einheimlich flüstern überall. Die Freude kann nicht gleich verklingen, Und von des Tages Glanz und Lust Ist so auch mir einheimlich singen, Geblieben in der tiefsten Brust. Und fröhlich greif ich in die Seiten, O Mädchen jenseits überm Fluss, Du lauschest wohl und hörst von Weitem Und kennst den Sänger an dem Gruß. Er musste über sich selber lachen, Da er am Ende nicht wusste, Wem er das Ständchen brachte, Denn die reizende Kleine mit dem Blumenkränze War es lange nicht mehr, Die er eigentlich meinte. Die Musik bei den Zelten, Der Traum auf seinem Zimmer, Und sein, Die Klänge und den Traum Und die zierliche Erscheinung des Mädchens, Nachträumendes Herz, Hatte ihr Bild unmerklich und wundersam verwandelt, In ein viel schöneres, Größeres und herrliches, Wie er es noch nirgend gesehen. So in Gedanken schritt er noch lange fort, Als er unerwartet bei einem großen, Von hohen Bäumen ringsumgebenden Weiher anlangte. Der Mond, der eben über die Wipfel trat, Beleuchtete scharf ein marmornes Venusbild, Das dort dicht am Ufer, Auf einem Steine stand, Als wäre die Göttin soeben erst Aus den Wellen aufgetaucht, Und betrachte nun, Selber verzaubert, Das Bild der eigenen Schönheit. Das der trunkenen Wasserspiegel, Zwischen den leise aus dem Grunde Aufblühenden Stern widerstrahlte. Einige Schwäne, Beschrieben still ihre einförmigen Kreise, Und das Bild, Ein leises Rauschen, Ging durch die Bäume ringsumher. Florio stand wie eingewurzelt im Schauen, Denn ihm kam jenes Bild Wie eine lang gesuchte, Nun plötzlich erkannte Geliebte vor, Wie eine Wunderblume, Aus der Frühlingsdämmerung Und träumerischen Stille Seiner frühesten Jugend heraufgewachsen. Je länger er hinsah, Je mehr schien es ihm, Als schlüge es die seelenvollen Augen langsam auf, Als wollten sich die Lippen bewegen zum Gruße, Als blühe Leben, Wie ein lieblicher Gesang erwärmend Durch die schönen Glieder herauf, Er hielt die Augen lange geschlossen Vor Blendung, Wehmut und Entzücken. Als er wieder aufblickte, Schien auf einmal alles wie verwandelt. Der Mond sah seltsam zwischen Wolken hervor, Ein stärkerer Wind kräuselte den Weiher In trübe Wellen, Das Venusbild, So fürchterlich weiß und regungslos, Sah ihn fast schreckhaft Mit den steinenden Augenhöhlen Aus der grenzenlosen Stille an. Ein nie gefühltes Grausen Überfiel da den Jüngling. Er verließ schnell den Ort, Und immer schneller und ohne auszuruhen Eilte er durch die Gärten und Weinberge Wieder vor der ruhigen Stadt zu. Denn auch das Rauschen der Bäume Kam ihm nun Wie ein verständiges, Vernehmliches Geflüster vor, Und die alten und die langen, Gespenstischen Pappeln Schienen mit ihren weit gestreckten Schatten Hinter ihm drein zu langen. So kam er sichtbar verstört An der Herberge an, Da lag der Schlafende noch auf der Schwelle Und fuhr erschrocken auf, Als Florio an ihm vorüberstreifte. Florio aber schlug schnell die Türe hinter sich zu Und atmete erst tief auf, Als er oben sein Zimmer betrat. Hier ging er noch lange auf und nieder, Ehe er sich beruhigte. Dann warf er sich aufs Bett Und schlummerte endlich Unter den seltsamsten Träumen ein. Am folgenden Morgen Saßen Florio und Fortunato Unter den hohen von der Morgensonne Durchfunkelnden Bäumen Vor der Herberge Miteinander beim Frühstück. Florio sah blässer als gewöhnlich Und unangenehm überwacht aus. Der Morgen, sagte Fortunato lustig, Ist ein recht kerngesunder, Wildschöner Gesell, Wie er es so von den höchsten Bergen In die schlafende Welt hinunterjauchzt Und von den Blumen und Bäumen Die Tränen schüttelt Und wogt und lärmt und singt. Der macht eben nicht sonderlich viel aus. Den sanften Empfindungen, Sondern greift kühl an alle Glieder Und lacht einem ins lange Gesicht, Wenn man so presshaft Und noch ganz wie in Mondschein getaucht Vor ihn hinaustritt. Florio schämte sich nun, Dem Sänger, Wie er sich anfangs vorgenommen, Etwas von dem schönen Venus-Bilde zu sagen Und schwieg betreten still. Sein Spaziergang in der Nacht War aber von dem Diener An der Haustür bemerkt Und wahrscheinlich verraten worden Und Fortunato fuhr lachend fort, Nun, wenn ihr es nicht glaubt, Versucht es nur einmal, Stellt euch jetzt hierher Und sagt zum Exempel O schöne holde Seele, O Mondschein, Du Blütenstaub zärtlicher Herzen Und so weiter. Ob das nicht recht zum Lachen wäre? Und doch, wette ich, Habt ihr diese Nacht Dergleichen oft gesagt Und gewiss ordentlich ernsthaft Dabei ausgesehen. Florio hatte sich Fortunatun, Ehe dem, Immer so still und sanftmütig vorgestellt, Nun verwundete ihn recht innerlichst Die kecke Lustigkeit Verwundert an, Dann rief er aus, Nun wahrhaftig, Ihr seid recht ordentlich verliebt. Man hatte unter des Fortunatun, Der spazieren reiten wollte, Sein Pferd vorgeführt. Freundlich streichelte er Den gebogenen Hals Des zierlich aufgeputzten Röstleins, Das mit fröhlicher Ungeduld Den Rasen stampfte. Dann wandte er sich noch einmal Zu Florio Und reichte ihm gutmütig Lächelnd die Hand. Ihr tut mir doch leid, Sagte er, Es gibt gar zu viele Sanfte, gute, Besonders verliebte junge Leute, Die ordentlich recht versessen sind, Aufs Unglücklichsein. Lass das, die Melancholie, Den Mondschein und alle den Plunder, Und geht's auch manchmal Wirklich schlimm, Nur frisch heraus In Gottes freien Morgen Und da draußen sich recht abgeschüttelt, Im Gebet aus Herzensgrund, Und es müßte wahrlich Mit dem Bösen zugehen, Wenn ihr nicht so recht Durch und durch Fröhlich und stark werdet. Und hiermit schwang er sich schnell Auf sein Pferd Und ritt zwischen den Weinbergen Und blühenden Gärten In das farbige, schallende Land hinein, Selber so bunt und freudig anzuschauen, Wie der Morgen vor ihm. Florio sah ihm lange nach, Bis die Glanzeswogen Über dem fernen Reiter zusammenschlugen. Dann ging er hastig Unter den Bäumen auf und nieder. Ein tiefes, unbestimmtes Verlangen War von den Erscheinungen der Nacht In seiner Seele zurückgeblieben. Dagegen hatte ihn Fortunato Durch seine Reden Seltsam verstört und verwirrt. Er wußte nun selbst nicht mehr, Was er wollte, Gleich einem Nachtwandler, Der plötzlich bei seinem Namen Gerufen wird. Sinnend blieb er oftmals Vor der wunderreichen Aussicht In das Land hinabstehen, Als wollte er das freudig, Kräftige Walten da draußen Um Auskunft fragen. Aber der Morgen spielte Nur einzelne Zauberlichter Wie durch die Bäume über ihm In sein träumerisch funkelndes Herz hinein, Das noch in anderer Macht stand. Denn drinnen zogen die Sterne Noch immer fort ihre magischen Kreise, Zwischen denen das wunderschöne Marmorbild Mit neuer, unwiderstehlicher Gewalt heraufsah. So beschloss er denn endlich, Den Weiher wieder aufzusuchen Und schlug rasch denselben Pfad ein, Den er in der Nacht gewandelt. Wie sah aber dort nun alles so anders aus? Fröhliche Menschen durchirrten Geschäftig die Weinberge, Gärten und Alleen, Kinder spielten ruhig Auf dem sonnigen Rasen vor den Hütten, Die ihn in der Nacht Unter den traumhaften Bäumen Oftgleich eingeschlafenen Zwingsten Erschreckt hatten, Der Mond stand fern, Verblasst am klaren Himmel, Unzählige Vögel Sangen lustig im Wald durcheinander. Er konnte gar nicht begreifen, Wie ihn damals hier So seltsamer Furcht überfallen konnte. Bald bemerkte er indes, Dass er in Gedanken Den rechten Weg verfehlt. Er betrachtete aufmerksam alle Plätze Und ging zweifelhaft bald zurück, Bald wieder vorwärts, Aber vergeblich. Je emsiger er versuchte, Je unbekannter, Und ganz anders kam ihm alles vor. Lange war er so herumgeirrt, Die Vögel schwiegen schon, Der Kreis der Hügel Wurde nach und nach Immer stiller, Die Strahlen der Mittagssonne Schillerten, Segnend über der ganzen Gegend Draußen, Die wie unter einem Schleier Von Schwüle zu schlummern Und zu träumen schien. Da kam er unerwartet An ein Tor von Eisengittern, Zwischen dessen zierlich Vergoldeten Stäben hindurch Man in einen weiten, Prächtigen Lustgarten Hinein sehen konnte. Ein Strom von Kühle und Duft Wehte den Ermüdeten Erquickend daraus an. Das Tor war nicht verschlossen, Er öffnete es leise Und trat hinein. Hohe Buchenhallen Empfingen ihn da, Mit ihren feierlichen Schatten, Zwischen denen goldene Vögel Wie abgewehte Blüten Hin und her flatterten, Während große seltsame Blumen, Wie sie Florio niemals gesehen, Traumhaft mit ihren gelben Und roten Glocken In dem leisen Winde Hin und her schwankten. Unzählige Springbrunnen Plätscherten Mit vergoldenen Kugeln, Spielend, einförmig In der großen Einsamkeit. Zwischen den Bäumen hindurch Sah man in der Ferne Einen prächtigen Palast Mit hohen, schlanken Säulen Hereinschimmern. Kein Mensch war ringsum zu sehen, Tiefe Stille herrschte überall. Nur hin und wieder Erwachte manchmal ein Nachtigall Und sang wie im Schlummer Fast schluchzend. Florio betrachtete verwundert Bäume, Brunnen und Blumen, Denn es war ihm, Als sei das alles lange versunken, Und über ihm ginge der Strom Der Tage mit leichten, Klaren Wellen Und unten läge nur Der Garten gebunden Und verzaubert Und träumte von dem Vergangenen Leben. Er war noch nicht weit Vorgedrungen, Als er Lautenklänge Vernahm, Bald stärker, Bald wieder in dem Rauschen Der Springbrunnen leise verhallend. Glendend weißen Achseln Bis in den Rücken hinab, Die langen weißen Ärmel, Wie vom Blüten Schnee gewoben, Wurden von zierlich goldenen Spangen Gehalten, Den schönen Leib umschloß Ein himmelblaues Gewand, Ringsum an den Enden mit Blut, Bunt glühenden, Wunderbar ineinander verschlungenen Blumen Gestickt. Ein heller Sonnenblick Durch eine Öffnung Des Bogenganges Schweifte soeben Scharf beleuchtend Über die blühende Gestalt. Florio fuhr innerlichst zusammen, Es waren unverkennbar die Züge, Die Gestalt des schönen Venusbildes, Das er heute Nacht Am Weiher gesehen. Sie aber sang, Ohne den Fremden zu bemerken, Was wächst du, Frühling, Mich von neuem wieder? Dass all die alten Wünsche Auferstehen, Geht übers Land Ein wunderbares Wehen, Das schauert mir so liedlich, Lieblich durch Die Glieder, Die schöne Mutter Grüßen tausend Lieder, Die wieder jung Im Brautkranz süß zu sehen. Der Wald will sprechen, Rauschten Ströme gehen, Nayaden tauchen singend Auf und nieder, Die Rose seh ich gehen Aus grüner Klause Und wie so buhlerisch Die Lüfte fächeln, Errötend in die laue Flut Sich dehnen. So mich auch ruft ihr Aus dem stillen Hause Und schmerzlich nun Muss ich im Frühling lächeln, Versinken zwischen Duft Und Klang vor Sehnen. So singend Wandelte sie fort, Bald in dem grünen Verschwindend, Bald wieder erscheinend, Immer ferner und ferner, Bis sie sich endlich In der Gegend des Palastes Ganz verlor. Nun war's auf einmal Wieder stille, Nur die Bäume Und die Wasserkünste Rauschten wie vorher. Florio stand in blühende Träume versunken, Es war ihm, Als hätte er Die schöne Lautenspielerin Schon lange gekannt Und nur in der Zerstreuung Seines Lebens Wieder vergessen und verloren, Als ginge sie nun Vor Wehmut Zwischen dem Quellenrauschen Unter und riefe ihn Unaufhörlich, Ihr zu folgen. Tief bewegt Eilte er weiter In den Garten hinein, Auf die Gegend zu, Wo sie verschwunden war. Da kam er unter Uralten Bäumen An ein verfallen Mauerwerk, An dem noch hin und wieder Schöne Bildereien Halb kenntlich waren. Unter der Mauer Auf zerschlagenen Marmorsteinen Und Säulenknäufen, Zwischen denen Hohes Gras Und Blumen Üppig hervorschossen, Lag ein schlafender Mann Ausgestreckt. Erstaunt erkannte Florio Den Ritter Donati, Aber seine Minen Schienen im Schlafe Sonderbar verändert, Er sah fast wie ein Toter aus. Ein heimlicher Schauer Überfiel Florion Bei diesem Augenanblick. Er rüttelte Den Schlafenden heftig. Donati schlug langsam Die Augen auf Und sein erster Blick War so fremd, Stier und wild, Dass sich Florio Ordentlich vor ihm entsetzte. Dabei murmelte er Noch zwischen Schlaf und Wachen Einige dunkle Worte, Die Florio nicht verstand. Als er sich endlich Völlig ermuntert hatte, Sprang er rasch auf Und sah Florio, Wie es schien, Mit großem Erstaunen an. Wo bin ich? Rief dieser hastig. Wer ist die edle Herrin, Die in diesem schönen Garten wohnt? Wie seid ihr, Frug dagegen Donati sehr ernst, In diesen Garten gekommen? Florio erzählte kurz den Hergang, Worüber der Ritter In ein tiefes Nachdenken versank. Der Jüngling wiederholte Darauf dringend Seine vorigen Fragen Und Donati sagte zerstreut, Die Dame ist eine Verwandte von mir, Reich und gewaltig, Ihr Besitztum Ist weit im Lande verbreitet. Ihr findet sie bald da, Bald dort, Auch in der Stadt Lucca Ist sie zuweilen. Florio fielen diese Flüchtig hingeworfenen Worte Seltsam aufs Herz, Denn es wurde ihm Nun immer deutlicher, Was ihm vorher nur vorübergehend Angeflogen, Nämlich, Dass er die Dame schon einmal In früherer Jugend Irgendwo gesehen, Doch konnte er sich Durchaus nicht klar besinnen. Sie waren unterdessen Rasch fortgehend unvermerkt An das vergoldete Gittertor des Gartens gekommen. Es war nicht dasselbe, Durch wesses Florio Vorhin eingetreten. Verwundert sei er sich In der unbekannten Gegend um, Weit über die Felder Lagen die Türme der Stadt Im heiternen Sonnenglanze. Am Gitter stand Donatis Pferd angebunden Und scharte schnaubend Den Boden. Schüchtern äußerte nun Florio den Wunsch, Die schöne Herrin des Gartens Künftig einmal wiederzusehen. Donati, der bis dahin Noch immer in sich versunken war, Schien sich erst hier Plötzlich zu besinnen. Die Dame, sagte er Mit der gewohnten, Umsichtigen Höflichkeit, Wird sich freuen, Euch kennenzulernen. Heute jedoch Würden wir sie stören Und auch mich Rufen dringende Geschäfte Nach Hause. Vielleicht kann ich Euch morgen abholen. Und hierauf nahm er In wohlgesetzten Reden Abschied von dem Jüngling, Bestieg sein Ross Und war bald Zwischen den Hügeln Verschwunden. Florio sah ihm lange nach, Dann eilte er Wie ein Trunkener Der Stadt zu. Dort hielt die Schwüle Noch alle lebendigen Wesen in den Häusern, Hinter den dunkelkühlen Jalousien. Alle Gassen, Gassen und Plätze Waren so leer, Fortunato Auch noch nicht zurückgekehrt. Dem Glücklichen Wurde es hier zu enge, In trauriger Einsamkeit. Er bestieg schnell sein Pferd Und ritt noch einmal Ins Freie hinaus. Morgen, Morgen, Schallte es in einem Fort Durch seine Seele. Ihm war so unbeschreiblich wohl. Das schöne Marmorbild War ja lebend geworden Und von seinem Steine In den Frühling Hinuntergestiegen, Der stille Weiher Plötzlich verwandelt Zur unermesslichen Landschaft, Die Sterne darin zu Blumen Und der ganze Frühling Ein Bild der Schönen. Und so durchschweifte er lange Die schönen Täler Um Lukka, Den prächtigen Landhäusern, Kaskaden und Grotten Wechselnd vorüber, Bis die Wellen des Abendrots Über dem Fröhlichen Zusammenschlugen. Die Sterne standen Schon klar am Himmel, Als er langsam Durch die stillen Gassen Nach seiner Herberge zog. Auf einem der einsamen Plätze Stand ein großes, Schönes Haus Vom Monde hell erleuchtet. Ein Fenster war oben geöffnet, An dem er zwischen Künstlich gezogenen Blumen Hindurch Zwei weibliche Gestalten Bemerkte, Die in ein lebhaftes Gespräch vertieft schienen. Mit Verwunderung Hörte er mehrere Mal Deutlich seinen Namen nennen. Auch glaubte er In den einzelnen Abgerissenen Worten, Die die Luft herüberwehte, Die Stimme der wunderbaren Sängerin wiederzuerkennen. Doch konnte er Vor den im Mondesglanz Zitternden Blättern Und Blüten Nichts genau unterscheiden. Er hielt an, Um mehr zu vernehmen. Da bemerkte ihn Die beiden Damen Und es wurde auf einmal Stille droben. Unbefriedigt Ritt Florio weiter, Aber wie er Soeben um die Straßenecke bog, Sah er, Dass sich die eine Von den Damen Noch einmal ihm nachblickend Zwischen den Blumen Hinauslehnte Und dann schnell Das Fenster schloss. Am folgenden Morgen, Als Florio soeben Seine Traumblüten Abgeschüttelt Und vergnügt Aus dem Fenster Über die in der Morgensonne funkelnden Türme und Kuppeln Der Stadt hinaus sah, Trat unerwartet Der Ritter Donati In das Zimmer. Er war ganz schwarz Gekleidet Und sah heute Ungewöhnlich verstört, Hastig und beinahe Wild aus. Florio erschrak Ordentlich vor Freude, Als er ihn erblickte, Denn er gedachte Sogleich der schönen Frau. Kann ich sie sehen? Rief er ihm schnell entgegen. Donati schüttelte Verneinend mit dem Kopfe Und sagte, Traurig vor sich Auf den Boden hinsehend, Heute ist Sonntag. Dann fuhr er rasch fort, Sich sogleich wieder Ermannend, Aber zur Jagd Wollte ich euch abholen. Zur Jagd? Erwiderte Florio Höchst verwundert. Heute am Heiligen Tage? Nun wahrhaftig, Fiel ihm der Ritter Mit einigem Imgrimmigen Abscheulichen Lachen Ins Wort. Ihr wollt doch nicht etwa Mit der Buhlerin Unterm Arm Zur Kirche wandern Und im Winkel Auf dem Fuß Schemmel knien Und andächtig Gott helf sagen, Wenn die Frau Base niest. Ich weiß nicht, Wie er das meint, Sagte Florio, Und ihr mögt immer Über mich lachen, Aber ich könnt Heute nicht jagen. Wie da draußen Alle Arbeit rastet Und Wälder und Felder So geschmückt aussehen Zu Gottes Ehre, Als zögen Engel Durch das Himmelblau Über sie hinweg. So still, So feierlich Und gnadenreich Ist diese Zeit. Donati stand In Gedanken Am Fenster Und Florio Glaubte zu bemerken, Daß er heimlich Schauerte, Wie er so In die Sonntagsstille Der Felder hinaus sah. Unterdessen Hatte sich Glockenklang Von den Türmen Der Stadt erhoben Und ging wie ein Beten Durch die klare Luft. Da schien Donati Erschrocken, Er griff nach seinem Hute Und drang Beinahe ängstlich In Florio, Ihn zu begleiten, Der es aber beharrlich Verweigerte. Fort hinaus, Rief endlich Der Witter halblaut Und wie aus tiefster Geklemmter Brust Herauf drückte Dem erstaunten Jüngling Die Hand Und stürzte Aus dem Hause fort. Florion wurde Recht heimatlich Zumute, Als darauf Der frische, Klare Sänger Fortunato Wie ein Bote Des Friedens Zu ihm Ins Zimmer trat. Er brachte Eine Einladung Auf morgen Abend Nach einem Landhause Vor der Stadt. Macht euch nur gefasst So rein und festlich aus, Schön geputzte Herren und Damen Zogen fröhlich Und schimmernd Nach den Kirchen. Aber ach, Die Schönste war nicht Unter ihnen. Ihm fiel dabei Sein Abenteuer Beim gestrigen Heimzuge ein. Er suchte die Gasse auf Und fand bald Das große, schöne Haus Wieder. Aber sonderbar. Die Türe war geschlossen, Alle Fenster fest zu, Es schien niemand Darin zu wohnen. Vergeblich schweifte er Den ganzen folgenden Tag In der Gegend umher, Um nähere Auskunft Über seine unbekannte Geliebte zu erhalten Oder sie, Womöglich, Gar wiederzusehen. Ihr Palast So wie der Garten, Den er in jener Mittagsstunde Zufällig gefunden War wie versunken. Auch Donati Ließ sich nicht erblicken. Ungeduldig Schlug daher sein Herz Vor Freude und Erwartung, Als er endlich Am Abend der Einladung Zufolge mit Fortunato, Der fortwährend Den Geheimnisvollen spielte, Zum Tore hinaus Dem Landhause zuritt. Es war schon völlig dunkel, Als sie draußen ankamen. Mitten in einem Garten, Wie es schien, Lag eine zierliche Villa Mit schlanken Säulen, Über denen sich von der Zinne Ein zweiter Garten Von Orangen Und vielerlei Blumen Duftig erhob. Große Kastanienbäume Standen umher Und streckten Kühn und seltsam beleuchtet Ihre Riesenarme Zwischen den aus den Fenstern Dringenden Scheinen In die Nacht hinaus. Der Herr vom Hause, Ein feiner, fröhlicher Mann Von mittleren Jahren, Den aber Florio Früher jemals gesehen zu haben Sich nicht erinnerte, Empfing den Sänger Und seinen Freund Herzlich an der Schwelle Des Hauses und führte sie Die breiten Stufen hinan In den Saal. Eine fröhliche Tanzmusik Scholl ihnen dort entgegen, Eine große Gesellschaft Bewegte sich bunt und zierlich Durcheinander, Im Glanze unzähliger Lichter, Die gleich Sternenkreisen, In kristallenen Leuchtern Über dem lustigen Schwarme schwebten. Einige tanzten, Andere ergötzten sich In lebhaftem Gespräch, Viele waren maskiert Und gaben unwillkürlich Durch ihre wunderliche Erscheinung Dem anmutigen Spiele Oft plötzlich Eine tief, Fast schauerliche Bedeutung. Florio stand noch still geblendet, Selber wie ein anmutiges Bild Zwischen den schönen Schweifenden Bildern. Da trat ein zierliches Mädchen An ihn heran, In griechischem Gewande, Leicht geschürzt, Die schönen Haare In künstliche Kränze geflochten. Eine Larve verbarg Ihr halbes Gesicht Und ließ die untere Hälfte Nun desto rosiger Und reizender sehen. Sie verneigte sich flüchtig, Überreichte ihm eine Rose Und war schnell wieder In dem Schwarme verloren. In demselben Augenblick Bemerkte er auch, Daß der Herr vom Hause Dicht bei ihm stand, Ihn prüfend ansah, Aber schnell wegblickte, Als Florio sich umwandte. Verwundert durchstrich nun Der Letztere Die rauschende Menge. Was er heimlich gehofft, Fand er nirgends. Und er machte sich Beinahe Vorwürfe Dem fröhlichen Fortunato, So leichtsinnig Auf dieses Meer Von Lust gefolgt zu sein, Daß ihn nun immer weiter Von jener einsamen Hohen Gestalt Zu verschlagen schien. Sorglos umspülten indes Die losen Wellen, Schmeichlerisch neckend, Den Gedanken vollen Und tauschten ihm Unmerklich die Gedanken aus. Wohl kommt die Tanzmusik, Wenn sie auch nicht Unser Innerstes Erschüttert und umkehrt, Recht wie ein Frühling, Leise und gewaltig über uns, Die Töne tasten zauberisch, Wie die ersten Sommerblicke Nach der Tiefe Und wecken alle die Lieder, Die unten gebunden schliefen, Und die Quellen und Blumen Und uralte Erinnerungen Und das ganze eingefrorene, Schwere, stockende Leben Wird ein leichter, klarer Strom, Auf dem das Herz Mit rauschenden Wimpeln Den lange aufgegebenen Wünschen Fröhlich wieder zufährt. So hatte die allgemeine Lust Die tägliche Lebhaftigkeit Schien wie gebrochen, Als sie ihre Hand berührte Und festhielt. Sie folgte ihm still Und mit gesenktem Köpfchen, Man wusste nicht, Ob schelmisch oder traurig. Die Musik begann, Und er konnte keinen Blick verwenden Von der reizenden Gauklerin, Die ihn gleich den Zaubergestalten Auf den alten, Fabelhaften Schildereien Umschwebte. Du kennst mich, Flüsterte sie kaum hörbar ihm zu, Als sich einmal im Tanze Ihre Lippen flüchtig beinahe berührten. Der Tanz war endlich aus, Die Musik hielt plötzlich inne, Da glaubte Florio Seine schöne Tänzerin Am anderen Ende des Saales Noch einmal wiederzusehen. Es war dieselbe Tracht, Dieselben Farben des Gewandes, Derselbe Haarschmuck. Das schöne Bild schien unverwandt Auf ihn herzusehen Und stand fortwährend still Im Schwarme der nun überall Zerstreuten Tänzer, Wie ein heiteres Gestirn Zwischen dem leichten, Fliegenden Gewölk, Bald untergeht, Bald lieblich, Wieder erscheint. Die zierliche Griechin Schien die Erscheinung Nicht zu bemerken Oder doch nicht zu beachten, Sondern verließ, Ohne ein Wort zu sagen, Mit einem leisen, Flüchtigen Händedruck Eilig ihren Tänzer. Der Saal war unterdessen Ziemlich leer geworden, Alles schwärmte In den Garten hinab, Um sich in der lauen Luft Zu ergehen, Auch jenes seltsame Doppelbild war verschwunden. Florio folgte dem Zuge Und schlenderte gedankenvoll Durch die hohen Bogengänge. Die vielen Lichter Warfen einen zauberischen Schein Zwischen das zitternde Laub. Die hin- und herschweifenden Masken Mit ihren veränderten, Grellen Stimmen Und wunderbarem Aufzuge Nahm sich hier In der ungewissen Beleuchtung Noch viel seltsamer Und fast gespenstisch aus. Er war eben Laut ihr Quellen Wissen darf es nicht der Morgen In der Mondnacht Linde Wellen Senk ich Stille Aufgekehrt. Als sie die Zweige hinter sich Rauschen hörte, Sprang das schöne Bildchen Rasch auf, steckte die Larve vor Und floh, schnell wie ein Aufgescheuchtes Reh Wieder zur Gesellschaft zurück. Florio mischte sich nun Auch wieder in die bunten Reihen Der Spaziergehenden. Manch zierliches Liebeswort Schallte da leise Durch die laue Luft, Der Mondschein hatte Mit seinen unsichtbaren Fäden Alle die Bilder, Wie in ein goldenes Liebesnetz verstrickt, In das nur die Masken Mit ihren ungeselligen Parodien Manche komische Lücke rissen. Besonders hatte Fortunato Sich diesen Abend Mehrere Mal verkleidet Und trieb fortwährend Seltsam wechselnd Sinnreichen Spuk Immer neu und unerkannt Und oft sich selber Überraschend Durch die Kühnheit Und tiefe Bedeutsamkeit Seines Spieles, So dass er manchmal Plötzlich still wurde Vor Wehmut, Wenn die anderen Sich halbtot lachen wollten. Die schöne Griechin Ließ sich indes nirgends sehen. Sie schien es absichtlich Zu vermeiden, Dem Florio wieder zu begegnen. Dagegen hatte ihn Der Herr vom Hause Recht in Beschlag genommen. Künstlich und weit ausholend Befragte ihn derselbe Weitläuftig Um sein früheres Leben, Seine Reisen Und seinen künftigen Lebensplan. Florio konnte dabei Gar nicht vertraulich werden, Denn Pietro, So hieß jener, Sah fortwährend So beobachtend aus, Als lege hinter allen Den feinen Redensarten Irgendein besonderer Anschlag auf der Lauer. Vergebens Sann er hin und her, Dem Grunde dieser Zudringlichen Neugier Auf die Spur zu kommen. Er hatte sich soeben Wieder von ihm losgemacht, Als er, Um den Ausgang Einer Allee herumbeugend, Mehreren Masken begegnete, Unter denen er unerwartet Die Griechen wieder erblickte. Die Masken sprachen Viel und seltsam Durcheinander, Die eine Stimme Schien ihm bekannt, Doch konnte er sich Nicht deutlich besinnen. Bald darauf verlor sich Eine Gestalt nach der anderen, Bis er sich am Ende, Ehe er sich dessen Recht versah, Allein mit dem Mädchen befand. Sie blieb zögernd stehen Und sah ihn einige Augenblicke Schweigend an. Die Larve war fort, Aber ein kurzer, Blütenweißer Schleier, Mit allerlei wunderlichen, Goldgestickten Figuren verziert, Verdeckte das Gesichtchen. Er wunderte sich, Daß die Scheue Nun so allein bei ihm aushielt. Ihr habt mich In meinem Gesange belauscht, Sagte sie endlich freundlich. Es waren die ersten Lauten Worte, Die er von ihr vernahm. Der melodische Klang ihrer Stimme Drang ihm durch die Seele, Es war, als rührte sie erinnernd An alles Liebe, Schöne und Fröhliche, Was er im Leben erfahren. Er entschuldigte seine Kühnheit Und sprach verwirrt Von der Einsamkeit, Die ihn verlockt, Seiner Zerstreuung, Dem Rauschen der Wasserkunst. Einige Stimmen näherten sich Während des Dem Platze. Das Mädchen blickte Scheu um sich Und ging rasch tiefer In die Nacht hinein. Sie schien es gern zu sehen, Daß Florio ihr folgte. Kühn und vertraulicher Bat er sie nun, Sich nicht länger zu verbergen Oder doch ihren Namen zu sagen, Damit ihre liebliche Erscheinung Unter den tausend Verwirrenden Bildern des Tages Ihm nicht wieder verloren ginge. Lass das, Erwiderte sie träumerisch, Nehme die Blumen des Lebens Fröhlich, Wie sie der Augenblick gibt, Und forsch nicht nach, Den Wurzeln im Grunde, Denn unten ist es freudlos und still. Florio sah sie erstaunt an, Er begriff nicht, Wie solche rätselhafte Worte In den Mund des heitern Mädchens kamen. Das Mondlicht Fiel eben wechselnd zwischen den Bäumen Auf ihre Gestalt. Da kam es ihm auch vor, Als sei sie nun größer, Schlanker und edler, Als vorhin beim Tanze Und am Springbrunnen. Sie waren indes Bis an den Ausgang des Gartens gekommen. Keine Lampe brannte mehr hier, Nur manchmal hörte man noch eine Stimme In der Ferne verhallend. Draußen ruhte der weite Kreis Der Gegend still und feierlich Im prächtigen Mondschein. Auf einer Wiese, Die vor ihnen lag, Bemerkte Florio Mehrere Pferde und Menschen, Die in dem Dämmerlichte Halbkenntlich Durcheinanderwirren. Hier blieb seine Begleiterin Plötzlich stehen. Es wird mich freuen, sagte sie, Euch einmal in meinem Hause zu sehen. Unser Freund wird euch hingleiten. Lebt wohl. Bei diesen Worten Schlug sie den Schleier zurück Und Florio fuhr erschrocken zusammen. Es war die wunderbare Schöne, Deren Gesange in jenem Mittag schwülen Garten Belauscht. Aber ihr Gesicht, Daß der Mond hell beschien, Kam ihm bleich und regungslos vor, Fast wie damals Das Marmorbild am Weiher. Er sah nun, Wie sie über die Wiese dahin ging, Von mehreren Reich geschmückten Dienern Empfangen wurde Und in einem schnell umgeworfenen, Schimmernden Jagdkleide Einen schneeweißen Zelter bestieg. Wie festgebannt von Staunen, Freude Und einem heimlichen Grauen, Das ihn innerlichst überschlich, Blieb er stehen, Bis Pferde, Reiter Und die ganze seltsame Erscheinung In der Nacht verschwunden war. Ein Rufen aus dem Garten Weckte ihn endlich aus seinen Träumen. Er erkannte Fortunatos Stimme Und eilte den Freund zu erreichen, Der ihn schon längst vermisst Und vergebens aufgesucht hatte. Dieser wurde seiner kaum gewahr, Als er ihm schon entgegensang, Still in Luft, Es gebart, Aus dem Duft, Hebt's sich zart, Liebchen ruft, Liebster schweift, Durch die Luft, Sternwärts greift, Seufzt und ruft, Herz wird bang, Matt wird Duft, Zeit wird lang, Mondscheinduft, Luft in Luft, Bleibt Liebe und Liebste, Wie sie gewesen. Aber wo seid ihr denn auch So lange herumgeschwebt? Schloss er endlich lachend. Um keinen Preis Hätte Florio Sein Geheimnis verraten können. Lange, Erwiderte er nur, Selber erstaunt. Denn in der Tat War der Garten Unterdes ganz leer geworden, Alle Beleuchtung Fast erloschen, Nur wenige Lampen Flackerten noch ungewiss, Wie Irrlichter Im Winde hin und her. Fortunato drang nicht weiter In den Jüngling, Und schweigend stiegen sie In dem stillgewordenen Hause Die Stufen hinan. Ich löse nun mein Wort, Sagte Fortunato, Indem sie auf der Terrasse Über dem Dache Der Villa anlangten, Wo noch eine kleine Gesellschaft Unter dem heiter gestürnten Himmel versammelt war. Florio erkannte Sogleich mehrere Gesichter, Die er an jenem ersten Fröhlichen Abend Bei den Zelten gesehen. Mitten unter ihnen Erblickte er auch Seine schönen Nachbarin wieder. Aber der fröhliche Blumenkranz Fehlte heute in den Haaren, Ohne Band, Ohne Schmuck, Ballten die schönen Locken Und das Köpfchen Und den zierlichen Hals. Er stand fast betroffen Still bei dem Anblick. Die Erinnerung An jenen Abend überflog Ihn mit einer seltsamen, Wehmütigen Gewalt. Es war ihm, Als sei das schon lange her, So ganz anders War alles seitdem geworden. Das Fräulein wurde Bianca genannt Und ihm als Pietros Nichte vorgestellt. Sie schien ganz verschüchtert, Als er sich ihr näherte Und wagte es kaum Zu ihm aufzublicken. Er äußerte ihr Seine Verwunderung, Sie diesen Abend Hindurch Nicht gesehen zu haben. Er hat mich öfter gesehen, Sagte sie leise, Und er glaubte, Dieses Flüstern Wieder zu erkennen. Währenddessen Wurde sie Die Rose An seiner Brust Gewahr, Welche er von der Griechin Erhalten Und schlug errötend Die Augen nieder. Florio bemerkte es wohl, Ihm fiel dabei ein, Wie er nach dem Tanze Die Griechin Doppelt gesehen. Mein Gott, Dachte er verwirrt bei sich, Wer war denn das? Es ist gar seltsam, Unterbrach sie ablenkend, Das Stillschweigen So plötzlich Aus der lauten Lust, In die weite Nacht hinaus zu treten. Seht nur, Die Wolken gehen oft So schreckhaft wechselnd Über den Himmel, Dass man wahnsinnig Werden müsste, Wenn man lange hineinsehe, Bald wie ungeheure Mondgebirge Mit schwindligen Abgründen Und schrecklichen Zacken, Ordentlich wie Gesichter, Bald wieder wie Drachen, Oft plötzlich lange Hälse Ausstreckend, Und drunter schießt Der Fluch heimlich Wie eine goldene Schlange Durch das Dunkel, Das weiße Haus, Da drüben sieht aus Wie ein stilles Marmorbild. Wo? Fuhr Florio Bei diesem Worte Heftig erstreckt Aus seinen Gedanken auf. Das Mädchen Sah ihn verwundert an, Und beide schwiegen Einige Augenblicke still. Ihr werdet Luca verlassen, Sagte sie endlich Wieder zögernd Und leise, Als fürchtete sie sich Vor einer Antwort. Nein, Erwiderte Florio Zerstreut, Doch, Ja, ja, Bald, Recht sehr bald. Sie schien noch etwas Sagen zu wollen, Wandte aber plötzlich Die Worte zurückdrängend Ihr Gesicht ab In die Dunkelheit. Er konnte endlich Den Zwang Nicht länger aushalten. Sein Herz war so voll Und gepresst Und doch so überselig. Er nahm schnell Abschied, Allte hinab Und ritt ohne Fortunato Und alle Begleitung In die Stadt zurück. Das Fenster in seinem Zimmer Stand offen, Er blickte flüchtig Noch einmal hinaus. Die Gegend draußen Lag unkenntlich Und still wie eine Wunderbar verschränkte Hieroglyphe Im zauberischen Mondschein. Er schloss das Fenster Fast erschrocken Und warf sich Auf sein Ruhebett hin, Wo er als wie ein Fieberkranker In die wunderlichsten Träume Versank. Bianca aber saß noch lange Auf der Terrasse oben. Alle anderen Hatten sich zur Ruhe Begeben. Hin und wieder Erwachte schon Manche Lerche Mit ungewissem Liede Hoch Durch die stille Luft Schweifend. Die Wipfel der Bäume Fingen an, Sich unten zu rühren. Fallbe Morgenlichter Flogen wechselnd Über ihr Verwachtes Von den freigelassenen Locken Nachlässig umweiltes Gesicht. Man sagt, Dass eine Mädchen, Wenn sie in einem Aus neunerlei Blumen geflochtenen Kranzer einschläft, Ihr künftiger Bräutigam Im Traume erscheine. So eingeschlummert Hatte Bianca Nach jenem Abend Bei den Zelten Florion im Traume gesehen. Nun war alles Lüge. Er war ja so zerstreut, So kalt und fremde. Sie zerpflückte Die trügerischen Blumen, Die sie bis jetzt Wie einen Brautkranz Aufbewahrt. Dann lehnte sie Die Stirn In das kalte Geländer Und weinte Aus Herzensgrunde. Mehrere Tage Waren seitdem vergangen, Da befand sich Florio Eines Nachmittags Bei Donati Auf seinem Landhause Vor der Stadt. An einem mit Früchten Und kühlem Wein Besetzten Tische Verbrachten sie Die schwülen Stunden Unter anmutigen Gesprächen, Bis die Sonne Schon tief hinabgesunken war. Währenddessen Ließ Donati Seinen Diener Auf der Gitarre spielen, Der ihr gar liebliche Töne zu entlocken wusste. Die großen, Weiten Fenster Standen dabei offen, Durch welche Die lauen Abendlüfte Den Duft vielfacher Blumen, Mit denen das Fenster Besetzt war, Hineinwehten. Draußen lag die Stadt Im farbigen Duft Zwischen den Gärten Und Weinbergen, Von denen ein fröhliches Schallen Durch die Fenster Heraufkam. Florio war Innerlichst vergnügt, Denn er gedachte Im Stillen Immerfort Der schönen Frau. Währenddem Ließen sich draußen Waldhörner aus der Ferne Vernehmen. Bald näher, Bald weit, Gaben sie einander Unablässig Anmutige Antwort Von den grünen Bergen. Donati trat ans Fenster. Das ist die Dame, Sagte er, Die ihr in dem schönen Garten Gesehen habt. Sie kehrt soeben von der Jagd Nach ihrem Schlosse zurück. Florio blickte hinaus. Da sah er das Fräulein Auf einem schönen Zelter Unten über den grünen Anger ziehen. Ein Falke mit einer goldenen Schnur an ihren Gürtel befestigt, Saß auf ihrer Hand. Ein Edelstein an ihrer Brust Warf in der Abendsonne Lange, grünlich, goldene Scheine Über die Wiese hin. Sie nickte freundlich Zu ihnen herauf. Das Fräulein ist nur selten zu Hause, Sagte Donati. Wenn es euch gefällig wäre, Könnten wir sie noch heute besuchen. Florio fuhr bei diesen Worten Freude, Und dann freudig aus dem Träumerischen Schauen, In das er versunken war. Er hätte dem Ritter Um den Hals fallen mögen. Und bald saßen beide Draußen zu Pferde. Sie waren noch nicht lange geritten, Als sich der Palast Mit seiner heiteren Säulenpracht Vor ihnen erhob, Ringsum von dem schönen Garten Wie von einem fröhlichen Blumenkranz umgeben. Von Zeit zu zweit Schwangen sich Wasserstrahlen Von den vielen Springbrunnen Wie jauchzend Bis über die Wipfel der Gebüsche, Hell im Abendgolde funkelnd. Florio verwunderte sich, Wie er bisher niemals Den Garten wiederfinden konnte. Sein Herz schlug laut Vor Entzücken und Erwartung, Als sie endlich Bei dem Schlosse anlangten. Mehrere Diener eilten herbei, Ihnen die Pferde abzunehmen. Das Schloss selbst War ganz von Marmor Und seltsam Fast wie ein heidnischer Tempel erbaut. Das schöne Ebenmaß aller Teile, Die wie jugendliche Gedanken Hochaufstrebenden Säulen, Die künstlichen Verzierungen, Sämtliche Geschichten Aus einer fröhlichen, Lange versunkenen Welt darstellend, Die schönen marmornen Götterbilder endlich, Die überall in den Nischen umherstanden, Alles erfüllte die Seele Mit einer unbeschreiblichen Heiterkeit. Sie betraten nun die zweite Halle, Die weite Halle, Die durch das ganze Schloss hindurchging. Zwischen den luftigen Säulen glänzte Und wehte ihnen überall der Garten Duftig entgegen. Auf den breiten, glattpolierten Stufen, Die in den Garten hinabführten, Trafen sie endlich auch die schöne Herrin des Palastes, Die sie mit großer Anmut willkommen hieß. Sie ruhte halbliegend Auf einem Ruhebett von köstlichen Stoffen. Das Jagdkleid hatte sie abgelegt, Ein himmelblaues Gewand Von einem wunderbar zierlichen Gürtel Zusammengehalten Umschloss die schönen Glieder. Ein Mädchen, Neben ihr kniend, Hielt ihr einen reich verzierten Spiegel vor, Während mehrere andere beschäftigt waren, Ihre anmutige Gebieterin Mit Rosen zu schmücken. Zu ihren Füßen War ein Kreis von Jungfrauen Auf den Rasen gelagert, Die sangen mit abwechselnden Stimmen Zur Laute, Bald hinreißend fröhlich, Bald leise klagend, Wie Nachtigallen in warmen Sommernächten Einander Antwort geben. In dem Garten selbst Sah man überall Ein erfrischendes Wehen und Regen. Viele fremde Herren und Damen Wandelten da zwischen den Rosengebüschen Und Wasserkünsten In artigen Gesprächen auf und nieder. Reich geschmückte Edelknaben, Reichten Wein Und mit Blumen verdeckte Orangen Und Früchte in silbernen Schalen umher. Weiter in der Ferne, Wie die lauten Klinge Und die Abendstrahlen So über die Blumenfelder Dahin glitten, Erhoben sich hin und her Schöne Mädchen Wie aus Mittagsträumen Erwachend aus den Blumen, Schüttelten die dunklen Locken Aus der Stirn, Wuschen sich die Augen In den klaren Springbrunnen Und mischten sich dann auch In den fröhlichen Schwarm. Florios Blicke schweiften Wie geblendet Über die bunten Bilder, Immer mit neuer Trunkenheit Wieder zu der schönen Herrin des Schlosses Zurückkehrend. Diese ließ sich In ihrem kleinen Anmutigen Geschäft Nicht stören. Bald etwas an ihrem Dunkeln, duftenden Lockengeflecht Verbessernd, Bald wieder im Spiegel Sich betrachtend, Sprach sie dabei Fortwährend zu dem Jüngling Mit gleichgültigen Dingen In zierlichen Worten Holzselig spielend. Zuweilen wandte sie sich Plötzlich um Und blickte ihn Unter den Rosenkränzen So unbeschreiblich Lieblich an, Dass es ihm Durch die innerste Seele ging. Die Nacht Hatte indes Schon angefangen Zwischen die fliegenden Abendlichter Hinein zu dunkeln, Das lustige Schallen im Garten Wurde nach und nach Zum leisen Liebesgeflüster, Der Mondschein Legte sich zauberisch Über die schönen Bilder. Da erhob sich Die Dame Von ihrem blumigen Sitze Und fasste Florion Freundlich bei der Hand, Um ihm in das Innere Ihres Schlosses zu führen, Von dem er bewundernd Gesprochen. Viele von den anderen Folgten ihnen nach. Sie gingen einige Stufen Auf und nieder, Die Gesellschaft Zerstreute sich Inzwischen lustig, Lachend und scherzend Durch die vielfachen Säulengänge, Auch Donati War im Schwarmel verloren Und bald befand sich Florio mit der Dame Allein in einem Der prächtigsten Gemächer des Schlosses. Die schöne Führerin Ließ sich hier Auf mehrere am Boden Liegende, Seidende Kissen nieder. Sie warf dabei Zierlich wechselnd Ihre weiten, Blütenweißen Schleier In die mannigfaltigsten Richtungen, Immer schönere Formen Bald enthüllend, Bald lose verbergend. Florio betrachtete sie Mit flammenden Augen. Da begann auf einmal Draußen in dem Garten Ein wunderschöner Gesang. Es war ein altes, Frommes Lied, Das er in seiner Kindheit Oft gehört Und seitdem Über den wechselnden Bildern der Reise Fast vergessen hatte. Er wurde ganz zerstreut, Denn es kam ihm zugleich vor, Als wäre es Fortunatos Stimme. Kennt ihr den Sänger? Fragte er rasch die Dame. Diese schien ordentlich Erschrocken Und verneinte es verwirrt. Dann saß sie lange Im stummen Nachsinnen da. Florio hatte unterdessen Zeit und Freiheit Die wunderlichen Verzierungen des Gemaches Genau zu betrachten. Es war nur matt Durch einige Kerzen Erleuchtet, Die von zwei Ungeheuren Aus der Wand Hervorragenden Armen Gehalten wurden. Hohe ausländische Blumen, Die in künstlichen Krügen Umher standen, Verbreiteten Einen berauschenden Duft. Gegenüber stand Eine Reihe Marmorner Bildsäulen, Über deren reizende Formen Die schwankende Lichter Lüstern auf Und niederschweiften. Die übrigen Wände Füllten köstliche Tapeten Mit in Seide gewirkten Lebensgroßen Historien Von ausnehmender Frische. Mit Verwunderung Glaubte Florio In allen den Damen, Die er in diesen Letzteren Schildereien Erblickte, Die schöne Herren Des Hauses Deutlich wiederzuerkennen. Bald erschien sie, Den Falken auf der Hand, Wie er sie vorhin gesehen hatte, Mit einem jungen Ritter Auf die Jagd reitend. Bald war sie In einem prächtigen Rosengarten vorgestellt, Wie ein anderer, Schöner Edelknabe Auf den Knien Zu ihren Füßen lag. Da flog es ihn plötzlich, Wie von den Klängen Des Liedes draußen an, Dass er zu Hause In früher Kindheit Oftmals ein solches Bild gesehen, Eine wunderschöne Dame In derselben Kleidung, Ein Ritter zu ihren Füßen, Hinten Einen weiten Garten Mit vielen Springbrunnen Künstlich geschnittenen Alleen, Gerade so wie vorhin Der Garten draußen erschienen. Auch Abbildungen Von Luca Und anderen berühmten Städten Erinnerte sich, Er sich dort gesehen zu haben. Er erzählte es nicht Ohne tiefe Bewegung Der Dame. Damals sagte er In Erinnerung verloren, Wenn ich so an schwülen Nachmittagen In dem einsamen Lusthause unseres Gartens Vor den alten Bildern stand Und die wunderlichen Türme Der Stadt, Die Brücken und Alleen Betrachtete, Wie da prächtige Karossen fuhren Und stattliche Kavaliers, Einherritten, Die Damen in den Wagen Begrüßend, Da dachte ich nicht, Dass das alles einmal Lebendig werden würde Um mich herum. Mein Vater trat dabei Oft zu mir Und erzählte mir Manch lustiges Abenteuer, Das ihm auf seinen Jugendlichen Heeresfahrten In der und jener Von der abgemalten Städten Begegnet. Dann pflegte er Gewöhnlich lange Zeit Nachdenklich In dem stillen Garten Auf und ab zu gehen. Ich aber warf mich In das tiefste Gras Und sah stundenlang zu, Wie die Wolken Über die schwüle Gegend Wegzogen. Die Gräser und Blumen Schwankten leise Hin und her Über mir, Als wollten sie Seltsame Träume weben. Die Bienen summten Dazwischen So sommerhaft Und in einem fort. Ach, Das ist alles Wie ein Meer von Stille, In dem das Herz Vor Wehmut Untergehen möchte. Lasst nur das, Sagte hier die Dame Wie in Zerstreuung Ein jeder glaubt Mich schon einmal Gesehen zu haben, Denn mein Bild Dämmert und blüht Wohl in allen Jugendträumen Mit herauf. Sie streichelte Dabei beschwichtigend Dem schönen Jüngling Die braunen Locken Aus der klaren Stirn. Florio aber stand auf, Sein Herz war Zu voll und tief bewegt, Er trat ans offene Fenster. Da rauschten die Bäume Hin und her, Schlug eine Nachtigall In der Ferne, Blitzte es zuweilen. Über den stillen Garten Weg, Zog er immer fort Der Gesang Wie ein klarer Kühler Strom Aus dem die alten Jugendträume Herauftauchten. Die Gewalt dieser Töne Hatte seine ganze Seele In tiefe Gedanken versenkt, Er kam sich auf einmal Hier so Fremde Und wie aus sich selber Verirrt vor. Selbst die letzten Worte Der Dame, Die er sich nicht recht Zu deuten wusste, Beängstigten ihn sonderbar. Da sagte er leise Aus tiefstem Grunde Der Seele, Herr Gott, Lass mich Nicht verloren gehen In der Welt. Kaum hatte er die Worte Innerlichst ausgesprochen, Als sich draußen Ein trüber Wind Wie von dem herannahenden Gewitter erhob Und ihn verwirrend anwehte. Zu gleicher Zeit Bemerkte er an dem Fenster Gesimse Gras und einzelne Büschel Von Kräutern Wie auf altem Gemäuer. Eine Schlange fuhr Zischend daraus hervor Und stürmte mit dem Grünlich-goldenen Schweife Sich ringelnd In den Abgrund hinunter. Erschrocken verließ Florio das Fenster Und kehrte zu der Dame zurück. Diese saß unbeweglich still, Als lausche sie. Dann stand sie rasch auf, Ging ans Fenster Und sprach mit anmutiger Stimme Scheltend in die Nacht hinaus. Florio konnte aber nichts verstehen, Denn der Sturm riß die Worte Gleich mit sich fort. Das Gewitter indes Schien indes immer näher zu kommen, Der Wind, Zwischen dem Noch immerfort Einzelne Töne des Gesanges Herz zerreißend Herauflogen, Strich pfeifend Durch das ganze Haus Und drohte die wild Hin und her Flackernden Kerzen Zu verlöschen. Ein langer Blitz Erleuchtete soeben Das dämmernde Gemach. Da fuhr Florio Plötzlich einige Schritte zurück, Denn es war ihm Als stünde die Dame Starr mit geschlossenen Augen Und ganz weißem Antlitz Und Armen vor ihm. Mit dem flüchtigen Blitzes Scheine jedoch Verschwand auch das Schreckliche Gesicht Wieder wie es entstanden. Die alte Dämmerung Füllte wieder das Gemach, Die Dame sah ihn Wieder lächelnd an Wie vorhin, Aber stillschweigend Und wehmütig Wie mit schwerverhaltenen Tränen. Florio hatte indes Im Schreck zurücktaumelnd Eines von den steinernen Bildern, Die an der Wand herumstanden, Angestoßen. In demselben Augenblicke Begann dasselbe sich zu rühren. Die Regung teilte sich Schnell den anderen mit Und bald erhoben sich Alle die Bilder Mit furchtbarem Schweigen Von ihrem Gestelle. Florio zog seinen Degen Und warf einen ungewissen Blick Auf die Dame. Als er aber bemerkte, Dass dieselbe Bei den indes Immer gewaltiger Verschwellenden Tönen Des Gesangs im Garten Immer bleicher Und bleicher wurde Gleich einer Versinkenden Abendröte, Worin endlich auch Die lieblich spielenden Augensterne unterzugehen schienen, Da erfasste ihn Ein tödliches Grauen. Denn auch die hohen Blumen In den Gefäßen Fingen an, Sich wie buntgefleckte Bäumende Schlangen Grässlich durcheinander zu winden. Alle Ritter Auf den Wandtapeten Sahen auf einmal aus Wie er Und lachten ihn hämisch an. Die beiden Arme, Welche die Kerzen hielten, Rangen und reckten sich Immer länger, Als wollte ein ungeheurer Mann Aus der Wand Sich hervorarbeiten, Der Saal füllte sich Mehr und mehr, Die Flammen des Blitzes Warfen grässliche Scheine Zwischen die Gestalten, Durch deren Gewimmel Florio die steinernen Bilder Mit solcher Gewalt Auf sich losdringen sah, Dass ihm die Haare Zu Berge standen. Das Grausen Überwältigte Alle seine Sinne, Er stürzte Verworren aus dem Zimmer Durch die öden, Wiederhallenden Gemächer Und Säulengänge hinab. Unten im Garten Lag seitwärts Der stille Weiher, Den er in jener Ersten Nacht gesehen, Mit dem Marmornen Venus Bilde. Der Sänger Fortunato, So kam es ihm vor, Fuhr abgewendet Und hochaufrecht stehend Im Kahne Mitten auf dem Weiher, Noch einzelne Akkorde In seiner Gitarre greifend. Florio aber hielt Auch diese Erscheinung Für ein verwirrendes Blendwerk der Nacht Und eilte fort und fort, Ohne sich umzusehen, Bis Weiher, Garten und Palast Weit hinter ihm Versunken waren. Die Stadt ruhte, Hell vom Monde Beschienen vor ihm. Fernab am Horizonte Verhallte nur leise Ein leichtes Gewitter, Es war eine prächtig Klare Sommernacht. Schon flogen Einzelne Lichtstreifen Über den Morgenhimmel, Als er vor den Toren Ankam. Er suchte dort Heftig Donatis Wohnung auf, Ihn wegen der Begebenheiten Dieser Nacht Zur Rede zu stellen. Das Landhaus lag Auf einem der höchsten Plätze Mit der Aussicht über die Stadt Und die ganze umliegende Gegend. Er fand daher Die anmutige Stelle Bald wieder. Aber anstatt Der zierlichen Villa, In der er gestern gewesen, Stand nur eine niedere Hütte da, Ganz von Weinlaub überrankt Und von einem kleinen Gärtchen Umschlossen. Tauben in den ersten Morgenstrahlen, Spiegelnd, Gingen girrend auf dem Dache Auf und nieder. Ein tiefer, heiterer Friede Herrschte überall. Ein Mann mit dem Spaten Auf der Achsel Kam soeben aus dem Hause Und sang Vergangen ist die finstere Nacht Des Bösen Trug Und Zaubermacht Zur Arbeit weckt Der lichte Tag Frisch auf Wer Gott noch loben mag. Er brach sein Lied plötzlich ab, Als er den Fremden So bleich Und mit verworrenem Haar Daher fliegen sah. Ganz verwirrt Fragte Florio nach Donati. Der Gärtner aber Kannte den Namen nicht Und schien den Fragenden Für wahnsinnig zu halten. Seine Tochter Dehnte sich auf der Stelle In die kühle Morgenluft hinaus Und sah den Fremden Frisch und morgen klar Mit den großen Verwunderten Augen an. Mein Gott, Wo bin ich denn So lange gewesen? Sagte Florio Halbleise in sich Und floh eilig Zurück durch das Tor Und die noch leeren Gassen In die Herberge. Hier verschloss er sich In sein Zimmer Und versank ganz und gar In ein hinstarrendes Nachsinnen. Die unbeschreibliche Schönheit der Dame, Wie sie so langsam Vor ihm verblich Und die anmutigen Augen Untergingen, Hatte in seinem tiefsten Herzen Eine solche unendliche Wehmut zurückgelassen, Daß er sich unwiderstehlich Sehnte, hier zu sterben. In solchen unseligen Brüten und Träumen Blieb er den ganzen Tag Und die darauf folgende Nacht hindurch. Die früheste Morgendämmerung Fand ihn schon zu Pferde Vor den Toren der Stadt. Das unermüdliche Zureden Seines getreuen Dieners Hatte ihn endlich Zu dem Entschlüsse bewogen, Diese Gegend gänzlich Zu verlassen. Langsam und in sich gekehrt Zog er nun die schöne Straße, Die von Luca In das Land hinausführte, Zwischen den dunkelnden Bäumen, In denen die Vögel Noch schliefen dahin. Der gesellten Sicht Nicht ganz fern der Stadt Noch drei andere Reiter zu ihm. Nicht ohne heimlichen Schauer Erkannte er in dem einen Den Sänger Fortunato. Der andere war Fräulein Biancas Ohrheim, In dessen Landhause Er an jedem Verhängnisvollen Abende getanzt. Er wurde von einem Knaben begleitet, Der stillschweigend, Ohne viel aufzublicken, Neben ihm herritt. Alle drei Hatten sich vorgenommen, Miteinander das schöne Italien Zu durchschweifen Und luden Florio Freudig ein, Mit ihnen zu reisen. Er aber verneigte sich schweigend, Weder einwilligend Noch verneinend Und nahm fortwährend An allen ihren Gesprächen Nur geringen Anteil. Die Morgenröte Erhob sich indes Immer höher und kühler Über der wunderschönen Landschaft Vor ihnen. Da sagte der heitere Pietro zu Fortunato, Seht nur, Wie seltsam das Zwielicht Über dem Gestein Der alten Ruine Auf dem Berge dort spielt. Wie oft bin ich, Schon als Knabe, Mit Erstaunen, Neugier und heimlicher Scheu Dort herumgeklettert. Ihr seid so vieler Sagen kundig, Könnt ihr uns nicht Auskunft geben Von dem Ursprung Und Verfall Dieses Schlosses, Von dem so wunderliche Gerüchte Im Lande gehen. Florio warf Einen Blick nach dem Berge. In einer großen Einsamkeit Lag da altes, Verfallenes Gemäuer umher, Schöne, Halb in die Erde Versunkene Säulen Und künstlich gehauene Steine, Alles von einer Üppig blühenden Wildnis Grün verschlungener Ranken, Hecken Und hohen Unkrauts Überdeckt. Ein Weiher befand sich daneben, Über dem sich ein zum Teil Zertrümmertes Marmorbild erhob, Hell vom Morgen angeglüht. Es war offenbar dieselbe Gegend, Dieselbe Stelle, Wo er den schönen Garten Und die Dame gesehen hatte. Er schauerte innerlichst Zusammen bei dem Anblicke. Fortunato aber sagte, Ich weiß ein altes Lied darauf, Wenn ihr damit Fürlieb nehmen wollt. Und hiermit sang er, Ohne sich lange zu besinnen, Mit seiner klaren, Fröhlichen Stimme In die heitere Morgenluft hinaus. Von kühnen Wunderbildern, Ein großer Trümmerhauf, In reizenden Verwildern, Ein blühender Garten drauf. Versunkenes Reich zu Füßen, Vom Himmel fern und nah, Aus anderem Reich Ein Grüßen, Das ist Italia. Wenn Frühlingslüfte wehen, Holt übern grünen Plan, Ein leises Auferstehen, Hebt in den Tälern an. Da will sich's unten rühren, Im stillen Göttergrab, Der Mensch kann's schauernd spüren, Tief in die Brust hinab. Verwirrend durch die Bäume Gehen Stimmen hin und her, Ein sehnsuchtsvolles Träumen Weht übers blaue Meer. Und unterm duftgen Schleier, So oft der Lenz erwacht, Webt in geheimer Feier Die alte Zaubermacht. Frau Venus hört das Locken, Der Vögel heitern Chor, Und richtet froh erschrocken, Aus Blumen sich empor. Sie sucht die alten Stellen, Das luftge Säulenhaus, Schaut lächelnd in die Wellen, Der Frühlingsluft hinaus. Doch öd sind nun die Stellen, Stumm liegt ihr Säulenhaus, Gras wächst da auf den Schwellen, Der Wind zieht ein und aus. Wo sind nun die Gespielen? Diana schläft im Wald, Neptunus ruht im Kühlen, Meer schloss das einsame Halt. Zuweilen nur Sirenen, Noch tauchen aus dem Grund, Und tun in irren Tönen Die tiefe Wehmut kund. Sie selbst muss sinnend stehen, So bleich im Frühlingsschein, Die Augen untergehen, Der schöne Leib wird Stein. Denn über Land und Wogen Erscheint so still und mild, Hoch auf dem Regenbogen Ein anderes Frauenbild. Ein Kindlein in den Armen, Die wunderbare Held, Und himmlisches Erbarmen Durchdringt die ganze Welt. Da in den lichten Räumen Erwacht das Menschenkind Und schüttelt böse Träume Von seinem Hauptgeschwind. Und wie die Lerche singend Aus schwülen Zaubers Kluft, Erhebt die Seele ringend Sich in die Morgenluft. Alle waren still geworden Über dem Liede. Jene Ruine, sagte endlich Petro, Wäre also ein ehemaliger Tempel Der Venus, wenn ich euch Sonst recht verstanden. Allerdings, erwiderte Fortunato, So viel man an der Anordnung Des Ganzen und den noch übrig Gebliebenen Verzierungen Abnehmen kann. Auch sagt man, Der Geist der schönen Heidengöttin Habe keine Ruhe gefunden. Aus der erschrecklichen Stille Des Grabes heißt sie, Die das Andenken an die irdische Lust Jeden Frühling immer wieder In die grüne Einsamkeit Ihres verfallenen Hauses Heraufsteigen Und durch teufelisches Blendwerk die alte Verführung Üben an jungen, Sorglosen Gemütern, Die dann vom Leben abgeschieden Und doch auch noch nicht aufgenommen In den Frieden der Toten Zwischen wilder Lust Und schrecklicher Reue An Leib und Seele verloren, Umherirren Und in der entsetzlichsten Täuschung Sich selber verzehren. Gar häufig will man Auf demselben Platze Anfechtungen von Gespenstern Verspürt haben, Wo sich bald eine wunderschöne Dame, Bald mehrere ansehnliche Kavaliers sehen lassen Und die vorübergehenden In einem dem Auge vorgestellten Erdichteten Garten und Palast führen. Seid ihr jemals droben gewesen? Fragte hier Florio rasch Aus seinen Gedanken erwachend. Erst vorgestern abends, Entgegnete Fortunato. Und habt ihr nichts Schreckliches gesehen? Nichts, sagte der Sänger, Als den stillen Weiher Und die weißen rätselhaften Steine Im Mondlicht umher Und den weiten Unendlichen Sternenhimmel darüber. Ich sang ein altes, Frommes Lied, Eines von jenen Ursprünglichen Liedern, Die, wie Erinnerungen Und Nachklänge Aus einer anderen, Heimatlichen Welt Durch das Paradiesgärtlein Unserer Kindheit ziehen Und ein rechtes Wahrzeichen sind, An dem sich alle poetische Später in dem älter gewordenen Leben Immer wieder erkennen. Glaubt mir, Ein redlicher Dichter Kann viel wagen, Denn die Kunst, Die ohne Stolz und Frevel Bespricht und bändigt Die wilden Erdengeister, Die aus der Tiefe Nach uns langen. Alle schwiegen, Die Sonne ging soeben auf Vor ihnen Und warf ihre funkelnden Lichter Über die Erde. Da schilderte Florio Sich an allen Gliedern, Sprengte rasch eine Strecke Den anderen voraus Und sang mit heller Stimme Und sang mit heller Stimme Hier bin ich, Herr, Gegrüßt das Licht, Das durch die stille Schwüle, Der müden Brust Gewaltig bricht Mit seiner strengen Kühle. Nun bin ich frei, Ich taumle noch Und kann mich noch nicht fassen. O Vater, Du erkennst mich doch, Du wirst nicht von mir lassen. Es kommt nach allen Heftigen Gemütsbewegungen, Die unser ganzes Wesen Durchschüttern, Eine stillklare Heiterkeit Über die Seele, Gleich wie die Felder Nach einem Gewitter Frischer grünen Und aufatmen. So fühlte sich auch Florio Nun innerlichst erquickt, Er blickte wieder Recht mutig um sich Und erwartete beruhigt Die Gefährten, Die langsam im Grünen Nachgezogen kamen. Der zählige Knabe, Welcher Pietron begleitete, Hatte unterdessen auch Wie Blumen Vor den ersten Morgenstrahlen Das Köpfchen erhoben. Da erkannte Florio Mit Erstaunen Fräulein Bianca. Er erschrak, Wie sie so bleich aussah, Gegen jenen Abend, Da er sie zum ersten Mal Unter den Zelten Im reizenden Mutwillen gesehen. Die Arme War inmitten In ihren sorglosen Kinderspielen Von der Gewalt Der ersten Liebe Überrascht worden. Und als dann Der heißgeliebte Florio Den dunklen Mächten folgend So Fremde wurde Und sich immer weiter Von ihr entfernte, Bis sie ihn endlich Ganz verloren geben musste, Da versank sie In eine tiefe Schwermut, Deren Geheimnis Sie niemanden anzuvertrauen wagte. Der kluge Pietro Wusste es aber wohl Und hatte beschlossen, Seine Nichte weit vorzuführen Und sie in fremden Gegenden Und in einem anderen Himmelsstrich, Wo nicht zu heilen, Doch zu zerstreuen Und zu erhalten. Um ungehinderter reisen zu können Und zugleich alles Vergangene gleichsam Von sich abzustreifen, Hatte sie Knabentracht Anlegen müssen. Mit wohlgefallen, Roten Florios Blicke Auf der lieblichen Gestalt. Eine seltsame Verblendung Hatte bisher seine Augen Wie mit einem Zaubernebel umfangen. Nun erstaunte er ordentlich, Wie schön sie war. Er sprach vielerlei gerührt Und mit tiefer Innigkeit zu ihr. Da ritt sie, Ganz überrascht Von dem unverhofften Glück Und in freudiger Demut, Als verdiene sie solche Gnade nicht, Mit niedergeschlagenen Augen Schweigend neben ihm her. Nur manchmal blickte sie Unter den langen, Schwarzen Augenwimpern Nach ihm hinauf. Die ganze klare Seele Lag in dem Blick, Als wollte sie bittend sagen, Täusche mich nicht wieder. Sie waren unterdessen Auf einer luftigen Höhe angelangt. Hinter ihnen versank die Stadt, Luca, Mit ihren dunklen Türmen In dem schimmernden Duft. Da sagte Florio Zu Bianca gewendet, Ich bin wie neu geboren. Es ist mir, Als würde noch alles gut werden, Seit ich euch wiedergefunden. Ich möchte niemals wieder scheiden, Wenn ihr es vergönnt. Bianca blickte ihn, Statt aller Antwort selber Wie fragend, Mit ungewisser, Noch halb zurückgehaltener Freude an Und sah recht wie ein heiteres Engelsbild Auf dem tiefblauen Grunde Des Morgenhimmels aus. Der Morgen schien ihn In langen, goldenen Strahlen Über die Fläche schießend Grad entgegen. Die Bäume standen hell angeglüht, Unselige Lärchen sangen Schwirrend in der klaren Luft. Und so zogen die Glücklichen Fröhlich durch die überglänzten Auen In das blühende Mailand hinunter. Das war Das Marmor-Bild Von Josef von Eichendorff Ich würde mich sehr freuen, Wenn du den Kanal abonnierst, Lass ein Like, Da Kommentar, Danke fürs Zuhören Und bis zum nächsten Mal.